Schön auf dem Teppich, Bussi Bussi, viele Kameras. Du denkst wieder weiter. So wurde der Filmfest eröffnet, ja? Der Obama-Fotograf. Dominik ist da, der Babirat ist da, also wir sind da. Schon wieder Fan-Leute, Fangruppe. Warte mal hier, bitte. Warte mal hier. Schau zu uns hier. Warte mal. Lass doch erst mal rüberkommen. Können Sie noch ein Stückchen rüber? Ein Stück. Und weiter zu uns. Nochmal hier. Nochmal hier an. Hier nochmal. Hier bitte. Nochmal bitte. Einmal quer, Moment. Und zu uns weiter. Gleich, komm. Lauf nicht weg. Schau zu mir, bitte, beide. Schau zu mir, beide alle. Und jetzt einmal zu mir, bitte. Gehen Sie ein bisschen dichter. Nee, zusammen. Ja, so. Gut. Ein bisschen freundlich. Und weiter links zu mir bitte. Danke. Ja. Toll, gell? Wo hast du für mich Bevor das nicht gelaufen ist, sage ich doch nicht. Muss man aufpassen auf unsere Gegenstände. Nein, wir fangen, wir machen jetzt den Plan, wir fangen mit Regie und allen Darstellern. Okay. Weil einige von den Akteuren noch nicht Jetzt Moment, da kommen die und filmst du mich? Gehst du? Willst du komplett? Also der Stücke reingeht. Geht noch ein bisschen zusammen. Geht noch ein bisschen zusammen, bitte. Jawohl. Genau, jeweils auf diese schöne blaue Mappe hier zu gucken und ich gehe an allen Fotografen entlang und dann gucken wir jeweils hier hin. Und dann machen wir den Gesicht rein, jawohl. Beim Bernhard steht fest, was wir dann machen. Genau. Macht ihr das? Jawohl. Erstmal nur Schauspieler und Regie. Was ist mit ihm? Okay. Also nochmal. Jawohl. Ja, super. Ja, nochmal. Nochmal zu mir. Ja. Genau. Super, wunderbar. Dankeschön. Ah, ja, jetzt ist die Dame noch. Jawohl. Genau. Sehr gut, sehr gut. Das war noch nicht das große Bild, Diana. Wir machen das auch mal ein. Wir machen noch ein. Genau, also dann machen wir hier weiter. Haben wir schon? So, jetzt bei mir. Ja, dann machen wir hier weiter. Ein bisschen nach links, super. Sehr schön. Jetzt nicht wieder einmal hier. Ja, mit der Mütze. Genau. Jetzt brauchen wir noch. Hier, Genau, hier einmal bitte nochmal hier hin in die Ecke. also schauen. Genau. Einmal hier hin, danke. Okay. Super. Und da bin ich. Brauchen Sie noch? Ja. Genau. Und einmal schräg nach links. Einmal noch her. Dankeschön. Danke. Okay, jetzt schauen wir uns mal durch. Ordentlich.